Ich meine, jedes Mal, dass ich mein Hund ruhen singen will, habe ich hier einen großen Schädel vorm Gesicht. Du würdest keine zwei Sekunden im Rampenlicht überschauen. Du musst gerade reden, immer wenn ich versuche, meine Goloquart zu sehen kann. Wir proben es in drei Minuten von vorn. Und wehe, ihr vergesst nochmal, dass wir bei uns keine Amateure brauchen. Damit meint er wohl dich. Hi, Dana. Jetzt siehst du mal, wie das ist. Du darfst dich hier nicht blicken lassen. Ich weiß, aber ich konnte nicht warten. Warten? Womit denn? Das sind lauter Dinge, die niemand über mich weiß. Zwei Minuten! Ich muss jetzt wirklich gehen, tut mir leid. Warte, du hast noch zwei Minuten. Na gut. Warte, du hast noch zwei Minuten. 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 Kommt schon an, geht das nicht schneller. Wir haben nicht den ganzen Tag Zeit. Kommt schon an, geht das nicht schneller. Wir haben nicht den ganzen Tag Zeit. I like to watch my food, and I like to use the word dude as a noun, or an adverb, or an adjective, and I, I never really been into cars. I like really cool guitars and superheroes, and checks with lots of zeros on them. I love the sound of violence, and makin' someone smile. If you wanna know, here it goes, gonna tell you there's a part of me, show up for clothes, come and let you see everything. But remember that you asked for it, I try to do my best to impress, but it's easier to let you take a guess at the rest, but you wanna hear what lives in my brain, in my heart. Well, you asked for it, well, you're perusing, at times confusing, possibly amusing, introducing me, well, you probably know more than you ever wanted to, so be careful when you ask next time. Hey, now! So, if you wanna know, here it goes, gonna tell you there's a part of me, show up for clothes, gonna let you see everything. But remember that you asked for it, I'll try to do my best to impress, but it's easier to let you take a guess at the rest, but you wanna hear what lives in my brain, in my heart. Well, you asked for it, well, you're perusing, at times confusing, hopefully amusing, introducing me. Dana, alle warten auf dich. Entschuldigung, ist meine Schuld. Ich würde sagen, du sparst dir die Show für den Wettkampf. Ist schon okay. Geh schon. Und danke. Wir besprechen das später. Untertitelung des ZDF, 2020